hat der alte Hexenmeister sich doch einmal wettbegeben. Und nun sollen seine Geister auch nach meinem Willen leben. Seine Wort und Werke merkt ich und im Brauch. Und mit Geistesstärke tu ich Wunder auch. Walle, walle, manche Strecke, dass zum Zwecke Wasser fließe und mit reichem, vollem Schwalle zu dem Bade sich ergieße. Und nun komm, du alter Besen, nimm die schlechten Lumpenhöhlen, bist schon lange Knecht gewesen, nun erfülle meinen Willen. Schon zum zweiten Male, wie das Becken schwillt, wie sich jede Schale voll mit Wasser füllt. Stehe, stehe, denn wir haben deiner Gaben voll gemessen. Ach, ich merk es, wehe, wehe, hab ich doch das Wort vergessen. Ach, das Wort, worauf am Ende er das wird, was er gewesen. Ach, er läuft und bringt behendet, wärst du doch der alte Besen. Immer neue Güsse bringt er schnell herein. Ach, und 100 Flüsse stürzen auf mich ein. Will's am Ende gar nicht lassen, will dich fassen, will dich halten und das alte Holz behende mit dem scharfen Beile spalten. Krachend trifft die glatte Schärfe, wahrlich brav getroffen. Seht ihr es entzwei? Und nun kann ich hoffen und ich atme frei. Helft mir, ach, ihr hohen Mächte, und sie laufen nass und nässer, wird's im Saal und auf den Stufen. Welch entsetzliches Gewässer! Herr und Meister, hör mich rufen! Ach, da kommt der Meister! Herr, die Not ist groß, die ich rief, die Geister, werd ich nun nicht los. In die Ecke, Besen, Besen, seid's gewesen! Denn als Geister ruft euch nur zu seinem Zwecke, erst hervor der alte Meister. Gut, dass ihr gekommen seid. Dachte schon, ihr müsst ertrinken. Merke dir, du kannst schon viel. Geister, die du rufst, musst du auch beherrschen können.